vater im himmel ich will dich loben und preisen du bist mein gott und dir ja dir allein gebührt alle ehre vater die erde und alles was darauf lebt gehört dir her der ganze erdkreis samt seinen bewohnern gehört dir du selbst hast das fundament der erde auf dem grund der meere befestigt und über den wassern gabst du ihr festen bestand ja herr du schenkst segen du bist unser retter der uns mit treue begegnet du bist der allmächtige herr du bist der könig der herrlichkeit du herr zeigst mir deine wege und lehrt mich auf deinen faden zu gehen du führst mich durch deine treue und unterweist mich denn du bist der gott der rettung schafft auf dich hoffe ich tag für tag ja du hast großes erbarmen herr und du bist reich an gnade das heißt du hast du seit jeher erwiesen gütig und aufrichtig bist du herr du zeigst auch menschen die sich von dir abgewandt haben den rechten weg du unterweist die demütigen in dem was gut und richtig ist ja und gerade ihnen zeigst du deinen weg du herr führst alle in deiner gnade und treue die sich nach dem richten was du in deinem wort bezeugst du herr lässt menschen die den ehrfurcht begegnen den weg erkennen den sie wählen sollen ja vater du ziehst die menschen ins vertrauen die in ehrfurcht vor dir leben du gott bist mein licht und mein heil vor wem sollte ich mich fürchten und du herr bist für mein leben wie eine schützende burg vor wem sollte ich erschrecken du herr bist meine stärke und mein schild auf dich habe ich vertraut und darum wurde mir geholfen deshalb ist mein herz voller jubel und freude und ich will dich preisen ich erweise dir die ehre ich preise deine herrlichkeit die macht deine macht preise ich danke vater und ich gebe dir jetzt die ehre die deinem namen gebührt ich bete dich an herr ja herr du lässt über den wassern deine mächtige stimme hören du gott der herrlichkeit lässt den donner dröhnen ja gott du thronst über den großen wassermassen und die stimme des herrn erdröhnt gewaltig und erhaben ist deine stimme herr deine stimme lässt feurige blitze zucken ja herr du thronst über den himmelsozean ja du sitzt auf deinem thron für immer und ewig du gott schenkst deinem volk neue kraft ja herr du segnest dein volk mit frieden bei dir gott habe ich meine zuflucht gefunden ja du und nur du bist mein fels und meine burg und du wirst mich führen und leiten dafür stehst du mit deinem namen ein danke herr du bist mein schutz und in deine hände gebe ich meinen geist du hast mich erlöst herr du treuer gott voller freude jubel ich über deine gnade du hast mich nicht in die hand meiner feinde gegeben weiten raum hast du von mir geschaffen ja herr ich vertraue auf dich ich sage es und halte daran fest du und nur du allein du bist mein gott alle zeiten meines lebens sind in deiner hand ach herr wie viel gutes hältst du noch für mich bereit und für alle anderen die ehrfurcht vor dir haben ja vor den augen aller menschen zeigst du deine güte denen die bei dir zuflucht suchen du birgst sie ganz nahe bei dir unter deinen augen sind sie vor hinterhältigen menschen sicher ja herr du behütest alle die dir die treue halten du gott du bist mein sicherer zufluchtsort mein schutz in zeiten der not wohin ich mich auch wende deine hilfe kommt nie zu spät und darüber jubel ich vor freude ja gott dein wort ist zuverlässig denn du bist treu in allem was du tust o danke gott dass du treu bist du liebst gerechtigkeit und recht und die erde ist erfüllt von deiner gnade herr ja gott durch dein wort wurden die himmel erschaffen das herr der sterne durch den hauch deines mundes du sprachst nur ein wort und es geschah du gabst einen befehl und es kam zustande ja herr du machst die absichten der völker zunichte ja du vereitelst ihre eigenmächtigen pläne deine absichten herr haben immer bestand deine pläne setzen sich immer durch jetzt und in allen künftigen generationen ja herr du schaust vom himmel herab du siehst alle menschen von deinem thron aus blickst du herab du schaust nach uns allen die auf der erde wohnen ja du hast alle erschaffen jedes einzelne herz und du achtest auf alles was sie tun und dafür danken wir dir herr wir danken dir dass du das tust danke herr dir gebührt alle ehre nur dir allein ich preise dich ich ehre dich ich lobe dich ich danke dir für alles was du für uns tust danke herr amen ist Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.